Täglich zu singen Ich danke Gott und freue mich, wie's Kind zur Weihnachtsgabe, daß ich bin, bin, und daß ich dich schön menschlich Antlitz habe, daß ich die Sonne, Berg und Meer und Laub und Gras kann sehen und abends unterm Sternenheer und lieben Monde gehen, und daß mir denn zumute ist, als wenn wir Kinder kamen und sahen, was der heilige Christ beschert hatte. Amen. Ich danke Gott mit Seitenspiel, daß ich kein König worden. Ich wär geschmeichelt worden viel und wär vielleicht verdorben. Auch bete ich ihn von Herzen an, daß ich auf dieser Erde nicht bin ein großer, reicher Mann und auch wohl keiner werde, denn Ehr und Reichtum treibt und bläht, hat mancherlei Gefahren, und vielen hat's das Erz verdreht, die weiland wacker waren. Und all das Geld und all das Gut gewährt zwar viele Sachen, Gesundheit, Schlaf und guten Mut kann's aber doch nicht machen. Und die sind doch bei Ja und Nein ein rechter Lohn und Segen. Drum will ich mich nicht groß kasteien des vielen Geldes wegen. Gott gebe mir nur jeden Tag, so viel ich darf zum Leben. Er gibt's dem Sperling auf dem Dach, wie sollt er's mir nicht geben? Und wie sollt er irgendwas sein? Vielen Dank.